Desinfektionsgel? Gern. Diese Handgriffe, die dem Schutz dienen, stören mich noch am wenigsten. Zumindest hat das eine gewisse Körperlichkeit und Sinnlichkeit. Man berührt und wird berührt. Das bleibt zwar sehr privat und selbstreferenziell. Aber nein, weder noch. Es ist ein Zitat von Merleau-Ponty. Das Berührende berührte. Und das Berührte Berührende. Sich seiner selbst über den Körper bewusst werden. Merleau-Ponty spricht von den Händen, die sich gleichzeitig berühren und berührt werden. Ist es die linke oder die rechte? Man kann nicht mehr sagen, ob die eine die andere berührt oder ob sie eine Einheit bilden. Aber der Körper bleibt der eigene, vielleicht auch der isolierte Leib. Der Vorteil der Ausgangssperre war ja, dass man sich mit solchen Fragen beschäftigen konnte. In Frankreich ist die erste Welle gerade vorbei. Ich weiß ja nicht, ob es noch eine zweite Welle geben wird. Jedenfalls hatten wir Gelegenheit, eine Sache auszuprobieren, die mir wichtig erscheint. Dazu wüsste ich gern Ihre Meinung, Michael Fossel. Pardon, ich muss Sie natürlich vorstellen. Man kann ja Ihr Gesicht nicht sehen. Michael Fossel ist Philosoph an der École Polytechnique. Was ist der Unterschied zwischen Isolation und Alleinsein? Ich würde sagen, Alleinsein ist glückliche Isolation. Es birgt die Möglichkeit, Stimmen in uns selbst zum Schweigen zu bringen, die unserem Willen zu denken, zu schreiben und zu leben entgegenwirken. Es gibt also ein Alleinsein, das nicht unbedingt ein Bruch mit der Welt ist. In der Einsamkeit des Schreibens, der Einsamkeit der Erinnerung kann man... Nicht jede Einsamkeit ist Verlassenheit? Nein, eher eine Möglichkeit, durch unsere gesammelten Erfahrungen Tuchfühlung mit der Welt aufzunehmen. Isolation dagegen ist das, was wir während der Ausgangssperre erlebt haben. Dabei wird unser eigener Körper zur Grenze. So wie wir hier sitzen, sind wir ja der beste Beweis. Zwischen mir und dem anderen verläuft ein unüberwindlicher Riss. Denn gerade in diesem Zwischenraum besteht die Möglichkeit der Infektion durch das Virus, den unsichtbaren Feind. Das ist der Gipfel aller Paradoxien im Zusammenhang mit Covid-19. Gerade indem wir egoistisch sind, uns in uns selbst zurückziehen, uns einpanzern und schützen, verhalten wir uns solidarisch. Dahinter steht der paradoxe Gedanke, bleiben Sie zu Hause zum Wohle aller. Zum Wohle der anderen. Genau. Das war ein Experiment, das vor dem Hintergrund einer Krankheit, die sich über Ansteckung verbreitet, medizinisch einleuchtend, aber gesellschaftlich problematisch war. Man glaubte, dass sich der soziale Bereich gerade über den Bruch mit den anderen wieder neu formieren kann. Aber alle, die in Quarantäne waren, wurden weltweit, vor allem aber in den Industrieländern, überflutet von Bildern, Wörtern, Parolen und so weiter, zum Teil auch von Panik. Wir sind zu Hause. Die Maske können wir eigentlich absetzen, oder? Ist vielleicht besser. Na, also dann. Auch für die Zuschauer. Wir tun so, als würden wir zusammen wohnen. Dann können wir uns besser unterhalten. Runter damit. Ja. Deshalb war es kaum möglich, das alles allein zu erleben, noch nicht einmal, wenn man allein lebte. Man konnte das als Vorteil oder Nachteil empfinden, aber die Isolation war angefüllt mit Internetnachrichten, Tweets und Fernsehsendungen. Die Krankheit hat uns gewissermaßen nie losgelassen. Das entspricht nicht gerade der Einsamkeit des stoischen Denkers, der von seiner Festung aus die Welt betrachtet. Darauf kommen wir noch. Viele Leute, sagt Sacha Guitry, vermehren unsere Einsamkeit, indem sie stören. Hören Sie nun diese möglicherweise paradoxe Lobrede auf eine Form von innerer Freiheit, die durch die Ausgangssperre zum Vorschein kam. Non, mais c'est clair que le confinement qu'on a vécu pendant de longues semaines au printemps, moi je l'ai vécu comme une privation de liberté physique. De fait, on était enfermés, voilà, en famille, en région parisienne. Mais en réalité, ce genre de situation dans lesquelles on est privé de notre liberté physique se retrouve dans plein de situations dans la vie et pour plein de raisons différentes. Alors moi, c'est des situations que j'ai connues pour des raisons de santé, par exemple, par le passé, mais voilà, il y a plein de situations dans lesquelles on retrouve cette situation où on ne peut pas aller où on veut et faire ce qu'on veut physiquement. Cécile Wronecki ist Yoga- und Meditationslehrerin. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que dans toutes ces situations-là, quelles qu'elles soient, on a toujours et on a tous la possibilité de découvrir et de cultiver et de prendre soin d'un espace à l'intérieur de nous qui peut nous procurer une immense liberté intérieure.
Et c'est pas du tout en contradiction avec le fait d'être privé de liberté de façon extérieure, c'est simplement qu'on a un autre univers, un autre monde qui existe à l'intérieur de nous et qui nous permet d'accéder à cette liberté qui est permanente et qui est universelle en tout lieu et à tout moment. Et ça se fait assez simplement en réalité, par des techniques où on va mettre en relation le corps, le souffle et la concentration, par des techniques de respiration, de concentration, de méditation, qui vont nous permettre, de façon très simple et en quelques minutes, de créer une parenthèse vis-à-vis du monde extérieur. On ne peut pas décider de se couper du monde extérieur, mais on peut décider de se concentrer petit à petit à l'intérieur de nous. Et ça va nous permettre d'accéder à un espace particulier à l'intérieur de nous, qui est le centre, qui est l'essence de cette liberté. Michael Fossel, wie stehen Sie zu diesem inneren Raum? Oder, um mit Michel Foucault zu sprechen, zu dieser intransitiven Freiheit? Sie misst sich nicht an dem Einfluss, den man hat oder eben nicht, also nicht an der Handlungs- und Bewegungsfreiheit. Sie gleicht eher einer intimen inneren Erfahrung, einer Freiheit, die sich selbst genug ist. Das ist die Freiheit der Seele, im Gegensatz zu der Freiheit, in der Welt etwas ausrichten zu können. Mir ist aufgefallen, Sie hat von Raum gesprochen, vielleicht ist es ja falsch. Von Raum und von Innenwelt in dieser Sichtweise, die ich ansonsten respektiere. Stört Sie die Wortwahl? Genau. Um von innen sprechen zu können, muss man nämlich gerade die Räumlichkeit, die Welt zurückerobern, also das, was sich außerhalb unserer selbst befindet. Dazu brauchen wir die Begrifflichkeit des Draußen. Die Leute haben die Ausgangssperre sehr unterschiedlich erlebt. Zu Hause bleiben in einem sozialen Brennpunkt ist etwas anderes als in einem Haus auf dem Land. Oder wie Frau Wronecki sagt, man hat ein Zuhause, egal wo man sich aufhält. Ich trage es mit mir. Und es ist unveränderlich. Nur eben kein Raum. Das ist ein Irrtum oder auch ein Eingeständnis, denn das heißt ja so viel wie, naja, immerhin. Drinnen kann ich machen, was ich will. Die zeitliche Dimension allein reicht nicht aus, um eine Freiheit zu definieren. Freiheit betrifft nicht nur das Innere, die Seele, sie ist auch körperlicher Ausdruck, die Möglichkeit zu Gesten, Worten, zur Interaktion mit anderen Menschen. Aber der Freiheitsbegriff, den diese junge Frau vertritt, liegt gedanklich eher in der Nähe der Stoiker. Das heißt, Epiktet ist Sklave, Marc Aurel ist Kaiser, aber sie sind auf gleiche Weise frei. Lassen Sie uns das Paradox des Stoizismus kurz erklären. Die wichtigsten Vertreter sind ein Sklave, ein Milliardär und ein Kaiser. Seneca, Epiktet und Marc Aurel. Freiheit im Stoizismus bedeutet, man ist nicht abhängig von dem, was nicht von einem selbst abhängt. Wenn Sie Ihre Freiheit an etwas knüpfen, das Sie nicht beeinflussen können, werden Sie zwangsläufig unglücklich. Und das, worauf man keinen Einfluss hat, ist letztlich die Welt. Also hält man sie auf Abstand. Das, worauf ich im Gegensatz zur Welt Einfluss habe, sind meine eigenen Vorstellungen. Gegen einen Sturm oder eine Krise kann ich nichts tun, auch nichts gegen das Virus. Aber ich kann dafür sorgen, dass es meine Gedanken, meine Vorstellungen nicht infiziert. Lassen wir mal die Begrifflichkeit beiseite, mit der Frau Wronecki diese innere Freiheit beschreibt. Aber erfasst sie denn nicht den naturgemäßen Unterschied zwischen einer Freiheit, die sich messen lässt, nämlich der, sich frei von A nach B zu bewegen und das zu tun, was man will, die abhängt von den Mitteln, die einem zur Verfügung stehen, und andererseits einer Freiheit, die nichts mit all dem zu tun hat, die den gesellschaftlichen Status transzendiert? Geht es dabei nicht einfach um die Fähigkeit des Individuums, sich zu sammeln und zu besinnen? Ja, wenn Freiheit ein grundlegendes Attribut des Menschen und seines Gewissens ist, dann hängt sie ihrem Wesen nach nicht von äußeren oder gesellschaftlichen Umständen ab. Damit meine ich nicht, dass ich jederzeit frei bin. Auch wenn Spinoza sagt, sogar im diktatorischsten aller Staaten kann der Staat nicht eingreifen. Na, das möchte ich heute gern mal sehen. Ich habe eine Instanz in mir, auf die die Diktatur keinen Zugriff hat. Genau, es hängt nur von meiner Haltung ab. Diese Tradition gibt es natürlich und sie steht im Großen und Ganzen für die Auffassung, dass Freiheit zunächst eine moralische, individuelle Dimension ist, die an mich als Einzelwesen gebunden ist. Von dieser Warte aus kann ich als Sklave wie als Kaiser gleichermaßen frei sein. Aber diese Sichtweise ist doch sehr idealistisch. Sie erklärt Freiheit zu einer Fähigkeit, nicht zu einer Macht. Das setzt aber voraus, dass Freiheit unabhängig ist von den Umständen, in denen sie sich entfalten kann. Gibt es letztlich keine Freiheit außerhalb der Zivilgesellschaft, außerhalb der aktiven Teilhabe an der Gemeinschaft? Ich glaube, der öffentliche Raum ist eine Bedingung von Freiheit. Freiheit impliziert eine politische Dimension?
Ja, weil Freiheit auf institutionelle Bedingungen angewiesen ist. Der beste Beweis dafür: Gerade haben wir, wie ich hoffe, endgültig eine Ausgangssperre überstanden. Wie kam es dazu? Die politische Macht hat beschlossen, ob aus gutem Grund oder nicht, uns über Nacht der grundlegendsten Freiheiten zu berauben. Ohne behördliche Genehmigung durfte niemand das Haus verlassen. Es besteht also für manche überraschend ein tiefgreifender Zusammenhang zwischen der Macht von Politik und Gesundheitswesen einerseits und unseren Körpern andererseits. Wenn es einer Freiheitsberaubung gleichkommt, dass man nur mit amtlicher Bescheinigung aus dem Haus darf, für 1 Stunde am Tag, sind diese Demonstranten dann Helden, Ihrer Meinung nach? Sehen Sie mal. Diese Amerikaner demonstrieren für das Ende der Ausgangsbeschränkungen. Am 4. Mai in Boston und am 2. Mai in Los Angeles. Freiheit oder Tod. We flattened the curve. Wir haben die Kurve zum Abflachen gebracht. Nein zur Tyrannei. Ich bin kein Schaf. All diese Parolen haben eins gemeinsam. Freiheit ist ein Grundrecht. Und hier mit verschwörungstheoretischem Hintergrund. Richtig. Entlarvt das Corona-Komplott. Aber verteidigen diese Leute wirklich die Freiheit? Das kommt natürlich darauf an, wenn man uns daran hindert, rauszugehen. Hier wird eine bestimmte Auffassung von Freiheit verteidigt. Das Freiheitsverständnis, für das Sie sich stark machen, ist, ich würde nicht mal sagen liberal, sondern eher libertär. Diese Auffassung ist in den USA stark vertreten. Demnach wendet sich die Freiheit des Individuums, die ihm das Recht und sogar die Pflicht gibt, eine Waffe zu besitzen, letztlich gegen die Institutionen des Staates. Diese Demonstranten lehnen die geringste Einmischung des Staates in ihre persönliche Freiheit ab. Paradoxerweise ist eine so verstandene Freiheit gar nicht weit entfernt von der Freiheit des Individuums, der sogenannten inneren Freiheit. Sie demonstrieren als Menge, aber im Namen ihrer Individualität. Und für die Überzeugung, dass das Individuum die einzige Messlatte aller politischen Maßnahmen sein muss. Bereit, im Kampf gegen das Virus zu den Waffen zu greifen und ihm zu entgegnen, bring it on, komm doch her, wenn du dich traust. Ja, eben. Sie wollen gegen das Virus kämpfen oder auch gegen Polizei und Gesundheitsbehörden, die dazu da sind, gegen das Virus zu kämpfen. Sie sehen, ich habe keine große Sympathie für diese Haltung. Sie missbraucht den Begriff der Freiheit letzten Endes auf eine entpolitisierte Art und Weise. Denn nach dieser Logik ist man immer frei, gegen etwas zu sein. Allein im Kampf gegen die Institutionen, gegen die anderen. Na gut. Und vor allem gegen den Staat. Sie suchen die Freiheit außerhalb ihrer selbst. Na gut, aber Sie können diesen Freiheitsbegriff nicht gutheißen, ich verstehe. Nur das heißt ja nicht, dass Sie die Freiheit in der Welt suchen. Nicht in den Institutionen, im Staat, in der Politik. Also verwirklicht sich Freiheit für Sie nicht im öffentlichen Raum. Und dann dieses Symbol oder vielmehr die Parole Freiheit oder Tod. Das erinnert an andere ideologische Strömungen, Sozialismus oder Tod. Dahinter steht die Vorstellung, dass Freiheit über die Logik des Bewahrens hinausweist. Ja. Man kann ja auch für die Freiheit sterben oder für seine Überzeugungen. Freiheit oder Tod, Ehrlosigkeit oder Krieg? Die Antwort heißt immer, wenn ihr Ehrlosigkeit wählt, bekommt ihr beides. Dann habt ihr Krieg. Ein interessantes Foto. Hier versucht man Hunden beizubringen, das Coronavirus aufzuspüren. So, als würde das Virus nach etwas riechen. Vielleicht ist das ja grandios ausgedacht und ein sinnvolles Unterfangen, das kann ich nicht beurteilen. Aber das Bild hat etwas Verstörendes. Es erweckt den Eindruck, das Virus sei eine Art illegale Substanz, die man dabei hat, ohne es zu wissen. Die Krankheit als Vergehen. Eben. Ermöglicht so ein Bild, so eine Maßnahme, eine Beschneidung der Grundrechte mit dem Virus als Alibi? Ja, auf jeden Fall geht das in Richtung dessen, was Foucault als Biomacht bezeichnet hat. Hier links haben wir ein altehrwürdiges Tier, etwas, das der Natur angehört. Welches Tier meinen Sie? Diesen Hund hier. Also. Und den dahinter, seinen Helfer, hier auf der anderen Seite, eine Art Androiden. Ein zeitgenössischeres Tier. Ja, und es verfügt offensichtlich über eine Menge Techniken. Dieses Tier ist übrigens nicht jünger. Es hat das andere Tier nämlich erschaffen. Die Entstehungsgeschichte des Hundes in Bezug auf den Menschen kenne ich nicht. Offenbar ist der Hund eine Erfindung des Menschen. Möglich. In jedem Fall wird hier zweierlei zusammengebracht. Hier der natürliche Spürsinn der Hunde und drumherum geballte Technologie. Da kann man sich schon mal die Frage stellen, was hätte man unternommen, wenn solche Hunde infizierte Menschen erkannt hätten? Der Fall ist zum Glück nicht eingetreten, soweit ich weiß.
Aber genau das ist das Paradoxe an einem ansteckenden Virus. Es ist unsichtbar, das wurde uns ja oft genug eingeschärft, aber es siedelt sich an in dem, was das Sichtbarste, um nicht zu sagen das Riechbarste an uns ist, in unserem Körper. Hier wird gegen etwas Unsichtbares gekämpft, das sich im Sichtbaren niedergelassen hat. Eine Gratwanderung. Es kann nicht die Lösung sein, den sichtbaren Körper unschädlich zu machen, damit wir vor der Krankheit geschützt sind. Aber die ergriffenen Schutzmaßnahmen sind deutlich sichtbar. Ja, und sie greifen unsere eigene Sichtbarkeit an, machen uns gewissermaßen unsichtbar. Während der Ausgangssperre durfte man ja das Haus nicht verlassen. Und im Grunde mussten wir monatelang mit einer Fiktion leben. Ich zweifle nicht an der Richtigkeit dieser Maßnahme für unsere Gesundheit. Aber wir haben so gelebt, als wären wir krank. Das heißt, wir alle mussten uns so verhalten, als trügen wir in uns einen Feind, der sich manchmal sogar noch asymptomatisch tarnt. Es ging sogar noch weiter. Wir mussten es darauf anlegen, die Krankheit nicht zu schnell zu kriegen. Genau, sie sollte sozusagen vorher abgefangen werden. Um die Katastrophe abzumildern. Doch wenn ich mit einer Schutzmaske herumlaufe, ich meine diese einfachen Stoffmasken für alle, dann geht das in dieselbe Richtung. Ich tue so, als wäre ich krank. Wir waren eingebildete Kranke. Ich spreche jetzt natürlich von den Gesunden, das war ja die Mehrheit. Wir sind heute viel medizingläubiger als noch zu Zeiten Molières. Gibt es überhaupt eingebildete Kranke? Hypochondrie ist ja eine Krankheit. Das heißt, der eingebildete Kranke hat ja gar nicht Unrecht, wenn er denkt, er sei krank. Stimmt, irgendwie schon. Aber auch Nicht-Hypochonder konnten jetzt das Gefühl haben, dass die Krankheit ständig überall war. Sie zirkulierte ja in all diesen ziemlich flüssigen Metaphern. Was will man auch ausrichten gegen eine Teilchenflut, die bis an die eigene Türschwelle schwappt? In jedem Fall war es eine interessante Erfahrung. Es wurde nämlich, aus meiner Sicht vergeblich, versucht, eine Art Nationalgefühl wiederzubeleben. Eine überindividuelle Identität, aber situativ begründet. Eine Art Schicksalsgemeinschaft. Und das verbindende Moment war, wir alle sind potenziell krank und ansteckend. Patrick Pelloux, ich freue mich sehr, Sie bei Philosophie begrüßen zu dürfen. Es ist mir eine Ehre. Patrick Pelloux ist Notarzt beim französischen Rettungsdienst. Eine einfache Frage. Finden Sie, dass die Ausgangsbeschränkung eine Freiheitsbeschränkung war? Dass die Leute daran gehindert wurden, sich draußen zu bewegen, war das eine Beschneidung der Freiheit? Auf jeden Fall. Die Tatsache, dass eine Ausgangssperre verhängt wurde, war sogar eine Einschränkung all dessen, was die Republik ausmacht. Freiheit, Gleichheit, Brüderlichkeit. Und dazu noch unsozial, denn die Menschen saßen ja an sehr unterschiedlichen Orten fest. Richtig. Und brüderlich war das auch nicht, denn gleich zu Anfang der Ausgangsbeschränkungen hieß es ja: Meiden Sie die anderen. Meiden Sie die anderen. Sogar die Notaufnahme, sogar den Arzt. Sie könnten sich anstecken. Ich glaube, da ist das letzte Wort noch nicht gesprochen. Das war ganz klar eine Beschränkung der Freiheit. Aber ist so eine Einschränkung nicht vergleichbar mit einer roten Ampel, die einen ja auch daran hindert, loszulaufen, wann man Lust hat? War das nicht einer außergewöhnlichen Situation geschuldet, Michael? Es gibt keine Institutionen, keine kollektive Organisation ohne Zwänge und Begrenzungen der Freiheit. Und angesichts dieses Ausnahmezustands, war das nicht eine wirklich notwendige Maßnahme und kein beliebig auferlegter Zwang? Patrick, wie sehen Sie das? Nun, man hatte einfach keine andere Methode zur Verfügung. Ich erzähle das immer wieder. Zusammen mit anderen Kollegen habe ich sehr schwere Covid-19-Fälle behandelt, vor allem im Krankenhaus Saint-Antoine. Wir haben Masken benutzt und die Hygieneregeln beachtet, deshalb konnten wir uns dort sicher bewegen. Ich habe mich nicht infiziert, auch nicht im Kontakt mit sogenannten Superspreadern. Hätten wir gleich zu Anfang Masken für alle gehabt, naja, vielleicht weiß man ja jetzt, dass man keine mittelalterlichen Maßnahmen ergreifen muss. Die Ausgangssperre? Ja, sicher. Man muss den Leuten klar machen, dass sie Möglichkeiten haben, sich zu schützen. Die Ausgangssperre wurde ja in erster Linie aus der Ohnmacht heraus verhängt und so wurde das auch wahrgenommen. Eine Art letzter Ausweg angesichts der hohen Zahl von Erkrankten. Aber auch wenn das notwendig war, bleibt es ja doch juristisch und in vieler anderer Hinsicht ein Skandal. Von einem Tag auf den anderen konnte niemand mehr ohne behördliche Erlaubnis das Haus verlassen. Man brauchte die berühmte Bescheinigung. Ich glaube, so weit ist kein anderes Land gegangen. Und ich schätze, alle Länder haben irgendeine Form von Maßnahmen ergriffen, außer Nordkorea und Schweden.
In anderen Ländern gab es nicht sofort diesen Reflex, die Behörden einzuschalten, vor allem die Polizei. Das ist sehr französisch und zentralistisch gedacht. Und noch ein anderer Aspekt, aber damit kennt sich Patrick Pelloux besser aus als ich. Ausgangssperre hieß in diesem Fall ja auch, man nimmt Menschen die Freiheit, ihre kranken Angehörigen zu besuchen. Da hat Freiheit schon einen anderen Klang. Es geht nicht mehr nur um ein abstraktes Prinzip, hier wird sie schnell zu einem gesundheitlichen oder psychischen Faktor. Ich habe einen Einwand, den möchte ich Ihnen beiden gern vortragen. Es geht dabei um ein Argument, einen Cassandra-Ruf, den man während der Ausgangssperre oft gehört hat. Nämlich die Prophezeiung. Das, was wir jetzt tun, werden wir später mit unzähligen Toten bezahlen. Um ein paar unproduktiven Greisen das Leben zu retten, die möglicherweise durch Covid-19 gefährdet sind, opfern wir das wirtschaftliche Gleichgewicht der gesamten Welt. Und ist das, worauf wir durch diese Maßnahmen zusteuern, nicht ungleich dramatischer als das, was wir angeblich durch die Ausgangssperre vermieden haben? Ist so ein Kalkül zulässig? Kann man das zu erwartende Elend aufrechnen gegen die akute Situation einiger weniger, die auch ohne Ausgangssperre gestorben wären? Nein. War die Ausgangssperre eine gute Maßnahme? Sie war gut in dem Maße, als es keine andere Möglichkeit gab, die Bevölkerung zu schützen. Aber inzwischen hat sich gezeigt, dass das nicht ohne Folgen geblieben ist. So haben zum Beispiel viele Patienten, die schon vorher eine chronische Krankheit hatten, ihre Behandlung abgebrochen. Das ist ein wahrhaft philosophisches Problem. Man könnte meinen, Covid-19 liegt gerade im Trend und wir haben eine Art Fashion Week dieser Erkrankung. Wer sich das Virus eingefangen hatte, wurde regelrecht gehätschelt. Die Vips der Klinik. Genau. Das sind Ihre Worte. Ja, aber wie gesagt, man musste erst mal abwarten. Und dann kam es zu paradoxen Situationen. Vor allem Ärzte auf der Kinderkrebsstation mussten das feststellen. Normalerweise wird im Trousseau-Krankenhaus jede Woche bei mindestens 2 Kindern Leukämie diagnostiziert. Und plötzlich war davon keine Rede mehr, weil die Eltern Angst hatten, mit ihren Kindern ins Krankenhaus zu gehen. Die Anthropologen und Epidemiologen werden uns irgendwann sagen, wie hoch der Preis ist. Das kann man natürlich nur für Frankreich einschätzen. Um es für die ganze Welt beurteilen zu können, müssten ja alle Systeme gleich sein, stimmt. Genau. Das ist wirklich eine sehr schwierige Fragestellung. Jedenfalls habe ich den Eindruck, dass es in der Medizin derzeit 2 Lager gibt. Die einen sagen, der Staat, die Demokratie, die Republik sollten gebunden sein an die Meinung von Experten. Also Ärzten, die es ja wissen müssen. Die Biomacht. Genau. Um den Begriff von Foucault nochmal aufzugreifen. Das Leben schafft Legitimität und der Arzt verteidigt es. Richtig. Foucault hat es genau beschrieben. Und dann gibt es eine andere Fraktion, der ich mich selbst viel eher zuordnen würde. Das sind die Ärzte, die sagen, wir begleiten Freiheiten. Die Freiheit, sich fortzupflanzen, zu sterben, sich behandeln zu lassen, so selbstbestimmt wie möglich zu leben, Zugang zu medizinischer Versorgung zu haben und so weiter. Diese beiden Gruppen sind regelrecht gespalten. Deswegen habe ich einmal den Ausdruck Ärzte-Junta verwendet. Es war buchstäblich zu spüren, wie manche Ärzte ihre neu gewonnene Macht genossen haben. Ich habe die Handynummer des Präsidenten. Das war wirklich grandios. Mit dieser stolzen Feststellung, die noch nicht mal von Ihnen ist. Aber nein, das ist ein Zitat. Eigentlich sollten Sie seine Handynummer haben. Überhaupt nicht. Das ehrt Sie. Mit diesen Überlegungen müssen wir unser Gespräch beenden. Auf Patrick Pelloux trifft das nicht zu. Aber was ist unter diesen Umständen ein guter Tag oder eine gute Woche? Eine Woche, in der man seinen Arzt nicht sieht, sagt nichts über den Arzt aus. Natürlich war der medizinische Diskurs der letzten Zeit voller Widersprüche. Er hat uns zurückgeworfen auf den eigenen Körper und zwar ausschließlich unter dem Gesichtspunkt des Pathologischen. Ich schätze, das war unvermeidlich. Weiterhin fällt natürlich auf, was Sie beschrieben haben, die Lust an der Amtsautorität mancher Ärzte, die jetzt ihre neue Macht genießen und Karriere machen können. Und dann noch das Bild des Körpers. Am Anfang waren wir ja beide verhüllt. Das heißt, mein Körper und der anderen beherbergt potenziell etwas Übles. Jeder hat künftig die Aufgabe, und da sind die Ärzte vielleicht keine große Hilfe, sich seinen Körper zurückzuerobern als Raum von Macht, Stärke und Lust. Den Körper zurückerobern als Raum von Macht, Stärke und Lust. Oder um es mit Blaise Pascal zu sagen, den rechten Gebrauch von der Krankheit machen. Vielen Dank Ihnen beiden. Danke. Danke.
Freiheit ist ein zu komplexer Begriff, um sich mit einem Diskurs zu begnügen, der erklärt, jegliche Einschränkung der Bewegungsfreiheit sei eine Beschneidung der Freiheit. Freiheit ist eine fragile Errungenschaft, die ständig verteidigt und immer wieder zum Leben erweckt werden muss. Und außerdem, wie kann der Akt des Rückzugs auf sich selbst eine Form von Engagement sein? Ich überlasse es Ihnen, darauf eine Antwort zu finden.